Die Kiefern sind rot und die Lärchen sind schwarz. Dort ist ein Wildwechsel. Die laufen da durch ihr Grundstück. Dahin kommen sie zum Trinken. Wir hören uns erstmal an, was die zu sagen haben. Was meint ihr, oder? Trotz der Einleitung, ist das Wasser immer noch sauberer als in der Stadt? Ein Schuss? Wenn man es übertreibt, stört es das Gleichgewicht. Dann, das ist das Gleichgewicht. Ich würde, das Gleichgewicht haben als in der Stadt. Nein, ich würde gesagt, es geht. Ist das zu, was es besser? was mich so am besten plotiert. Das Gleichgewicht im았는데... die